Fünf Söhne wackerer Bürger, alle bis in den Tod in sie verliebt, hatten nun schon sie angehalten. Die Ritter, die durch die Stadt zogen, weinten, dass sie kein adlig Fräulein war. Und wäre sie eins gewesen, das Morgenland wäre aufgebrochen und hätte Perlen und Edelsteine von Mohren getragen, zu ihren Füßen gelegt. So war sie, mein Herr, bevor sie mir dieser entführte. Seit jenem Tage folgt sie ihm nun gleich einer Metze in blinder Leidenschaft auf nackten Füßen, das kurze Röckchen im Winde weht, wie ein Hund, der von seines Herrn schweißgekostet läuft.